Yo, Gamers, was geht ab? Was läuft bei euch? Schon lange kein Video mehr gemacht, Alter. Aber ich muss ehrlich sagen, ich habe Bock gehabt, weil neu ist jetzt rausgekommen, der Evolving Skies, der neueste Set, der nächste riesen verdammt gehypte Set, Alter. Holy Jesus, Alter. Also das ist insanely gehyped, Alter. Es hat ein paar phänomenal gute Karten drin und ich bin sehr, sehr hyped. Ich wollte mehr holen, bin ich sogar extra zu Zürich gegangen, aber kein Laden hätte ich, weil die wirklich so begehrt sind, dass sie einfach reserviert sind. Der einzige Grund, warum ich sie wahrscheinlich kaufen konnte, ist, es gibt so einen Shop, wo ich kenne in der Schweiz, wo kaum Leute gehen, aus irgendeinem verdammten Grund. Also wirklich nicht viele Leute, die dort einkaufen. Die haben wirklich nur vier von diesen Boosters bekommen zum Verkaufen. Und sie haben gesagt, ja, maximal zwei pro Person. Ich habe gedacht, ja Bro, ja easy, hole ich mir gerade einen. Ich wollte eigentlich beide holen, aber ich habe gefunden, komm, muss ich nicht. Oder vielleicht finde ich noch irgendwo in Zürich einen Laden, wo vielleicht so ein Zweifach-Pack verkauft oder so. Leider mit riesen Pech gehabt, leider nicht Glück gehabt mit dem. Aber ich habe einen ganzen Booster. Ich habe zwei Einzelblisters mit jeweils einem Promo drin, die spezielle, die du halt bekommst, das ist auch noch gut. Die kannst du auch immer gebrauchen, das ist sehr nice. Und dann habe ich noch die drei Blisters mit denen auch jeweils ein Promo. Da hast du den Umbreon und Eiscue. So, und was ich auch noch habe, was der Laden hat, was noch sehr, sehr geil ist, weil das haben nicht viele, die das verkaufen, und zwar die da. Das sind so einzeln verpackte Boosters, gesleeved und so ganz speziell. Die mache ich, glaube ich, eben nicht auf. Das sind ganz, ganz geile Boosters. Ich würde sie gerne einfach gerne so behalten, dass ich sie ungeöffnet habe. Alle. Irgendwann mal vielleicht, aber fürs Erste, ich würde sie gerne so behalten, weil ich finde, es sieht brutal aus und das ist der einzige Laden in der Schweiz, der das so anbietet und für den Preis. Weil später gibt es Leute, die wissen, ja, es gibt Leute, die sie gerne so gesleeved hätten, so komplett gesleevte Boosters. Und die gehen ab und zu für 20, 30 Stück, 20 das Stück, da musst du bedenken. Und ich kann jetzt für 5 Franken einkaufen. Also ich mache vielleicht einen auf, weil den habe ich jetzt als Double im Vergleich zu dem, weil alle anderen habe ich jeweils neu bekommen. Mache ich gerne so einen auf, aber ansonsten glaube ich nicht, nein. Noch ein bisschen noch zeige ich euch, was für ein Haul ich noch gemacht habe. Während ich leider unterwegs war in Zürich, habe ich Pech gehabt mit Evolving Skies. Aber ich konnte andere Sachen kaufen. Und zwar habe ich bekommen, erstens, beim Laden, wo ich war, hat er mir noch den da gegeben, den Mysterious Treasure, als einer von den Pokémon League Promos, wo du bekommst, wenn du halt spielst, so bei den Turnieren und so. Dann habe ich bekommen, nochmal eine Klara, ja, ohne Scheiß im Fall. Ich habe wirklich geschafft, nochmal eine zu droppen. Würdest vielleicht denken, ja, Scheiße, eigentlich ein doppelter Full Trainer, den du hast bekommen, aber ich sage nicht nein, Alter. Klara ist brutal. Schau, ich hätte können Pech haben und ich hätte können Agatha ziehen, die alte Frau, Alter. Und es hat nicht so viele Full Art Trainers, soweit ich weiß, irgendwie sieben oder so. Und ich glaube, ich hatte die meisten im Fall schon von dem Set, deswegen sage ich jetzt nicht nein zu der. Und Battle Styles habe ich auch gekauft. Ihr wisst ja, das ist der, den ich am meisten hasse, den ich gar nicht gerne habe. Und mit riesen Glück, mit diesen zwei, drei, die ich gekauft habe, ich habe ohne Scheiß einen von den Secret Rare Pulls und dann, look, Secret Rare, wie schon gesagt, über die Nummer ist immer Secret Rare. Und dann noch einer von den Shiny Octillery Gold Cards. Die sind immer mega begehrt, wenn sie so sind, alle. Weil die sind meistens very rare, Alter. Das sind ein verfickter Grund, alle. Obwohl es eigentlich noch Dings gibt, weißt du, wie heißt das? Finde ich mal die Wörter. Shiny, weißt du, so, Shining Fates zum Beispiel und so Sachen, weißt du. So, ganz kurz, Jungs. Ah ja, und noch etwas von dem Shop, wo ich gekauft habe. Die haben mir noch das da. Warte, ganz schnell. Ne, doch, haben sie mir noch das da gegeben. So ein paar kleine Päckchen und so. Also sie geben dir immer so ein japanische. Was ich immer sehr, sehr herzig finde, dass sie so etwas machen. Ich weiß, es hat meistens wahrscheinlich nichts Spezielles drin, aber ich meine, ich habe ja bei dem, ich weiß nicht, was ich erzählt habe, Card Collectors, das ist einer von den Schweizer Shops, die es gibt auf der Schweiz. Die haben ja einen Stream, wo sie machen, wo du halt kaufen kannst, die breaken und du kannst mit denen ohne Scheiß das da gewinnen, weißt du, einfach so einzelne japanische Boosters und die geben es dir für free und sogar noch das da haben sie gegeben. Da hat es meistens fucking eine spezielle Promo drin, wo es halt eigentlich nirgendwo anders gibt und deswegen muss ich halt sagen, ja hey, hure geil, weißt du, dass sie dir das so etwas geben und beim anderen musst du irgendwie mit Glück so einen droppen und dann haben sie mir noch etwas anderes gegeben, ich weiß nicht, ob ich es noch irgendwo habe, aber ich sehe es jetzt gerade nicht, aber sie haben mir noch eine Marnie Promo gegeben, wo so irgendwie, ja, ich meine, ihr würdet vielleicht denken, ah, okay, cool, weißt du, so Marnie ist ja immer mega begehrt, aber es ist die, die ich halt schon habe, oder? Ich glaube, ich habe sie sogar, ja genau, da, das ist die. Japanische Money, vielleicht die könnten noch etwas wert sein, 4, 5 Stutz, okay. Aber ja, weißt du, ich meine, es ist eine herzige Karte, es ist geil, aber ihr wisst ja, das letzte Mal, das letzte Video wahrscheinlich, was sogar auf dem Channel drauf ist. Nein, das vorletzte, vor dem ist, da habe ich ja die Marnie Packs aufgemacht. Und ja, ich meine, ihr wisst ja, also ich habe die jetzt dreimal und mit der habe ich sie viermal. Also deswegen muss ich mega Respekt an dem Laden geben für das, weil sie bieten eigentlich alles zum gleichen Preis an, nicht überteuert, wo sie sagen, ja, weil es gibt viele Shops in der Schweiz, die extra mehr Geld verlangen. Und die geben dir erstens mal das da zum Basepreis. Sie haben ein bisschen mehr dafür verlangt, aber ich bin jetzt nicht so gemein und sage jetzt, oh ja, schlimm, sie haben 10 Stutz mehr, aber das geht noch. Und geben dir noch zum Schluss einen von denen, wo meistens 10 Stutz verlangt wird, ein Promo, wenn etwas Gutes drin ist. Ja, okay, ich glaube eher weniger, aber trotzdem, ein Promo ist ein Promo, ein japanischer Promo sogar, die sind meistens sehr, sehr begehrt. Und dann halt noch so eine kleine Figur und wo ist der? Ich habe noch irgendwo einen. Ah ja, da. Der da. Very geil, aber. Pog, Stickers. Und was ich mir auch noch gekauft habe, sind ein paar Figuren beim Jack und weil es ein paar richtig geile, kann ich einfach zuschlagen. Erstens Nico im Agumon-Outfit, ey. So geniales Outfit, ey. Das sieht so geil aus, ey. Dann habe ich mir geholt, warte ganz schön. Bayonetta als Figur. Auch sehr, sehr geil. Ich liebe Bayo, man, halt einer von meinen absoluten Lieblingscharacters, man, Alter. Sieht sehr, sehr herzig aus, Alter. Ich hoffe, dass sie irgendwann noch die rausbringen, die Version, wo sie noch ihre kurzen Haare hat, man, Alter. Dann, das wird sicher den Aiden freuen. Hunter, Kirin Outfit. Female Kirin Edition. Sehr, sehr herzig, man, Alter. Ich liebe die, die sieht brutal geil aus. Finde ich ganz genial. Und haben sie dann auch noch gehabt, habe ich müssen kaufen. Hat mich jetzt ein bisschen überrascht, dass sie hat. Ran Mori aus fucking Detektiv Conan, alles so genial, Alter. Richtig sehr, ich muss kaufen, Alter. So eine geile Figur, Alter. Holy shit, ey. So Jungs, ich mache mal geschwind alles ready und ich bin gerade wieder da, gell? Können wir anfangen, mal ein bisschen Evolving Skies aufmachen. So Jungs, ob ihr das jetzt mal schön zum Anschauen habt, weil ich bin ein bisschen mehr Zeit am Laden bei denen, es sind die Promos. Wir haben hier Eevee. Das ist ein ganz schöner Glitzer, leider, es tut mir leid wegen dem Licht, leider kann ich da nicht anderes machen, außer halt ein bisschen so heben, dass es noch einigermaßen gut sieht. Weil außerhalb vom Plastik sieht man es halt nicht so, von diesen Tableau, dass das Licht liegt, soll ich so vorher zeigen, aber das ist auch geil. Galarian Slowpoke, sehr herzige Karte, ich finde es geil, wie mit den zwei anderen Pokémon chillt. Umbreon, Nachtara, das wird wahrscheinlich die Chaser-Karte sein von dem ganzen Set. Es gibt eine richtig geile VMAX Umbreon-Karte, die man droppen kann, eine Alt-Art-Karte, die brutal aussieht. Wenn du die hast, hast du, glaube ich, gewonnen. Und Eiscue. Nicht speziell der Eiscue, aber auch ein ziemlich herziger. Der wahrscheinlich, der am meisten etwas bringt, ist wahrscheinlich der, wenn du den kaufst, und wahrscheinlich Eevee. Die zwei sind wahrscheinlich, obwohl ich mich erinnern kann, ist nicht so lange her, seit Eevee das letzte Mal eigentlich drin war als ein Teil. Ja, komm, keine Ahnung. Also, ich mache noch schnell den Rest ready, ich bin fast fertig. Noch etwas, was mir auffällt, ist wegen der Echo. Das ist ja der Secret Rare, wo ich gepullt habe vom Battle Style Set. Das letzte Mal, wo ich gekauft habe, ein paar Battle Styles, habe ich auch mega Glück gehabt und habe den Houndour als der Shiny gepullt gehabt. Ich habe mega Glück mit dem Set, wenn ich so vereinzelte Sachen kaufe, um die Dinger zu kaufen. Mehr happy, weil mein erstes Set, das ich aufgemacht habe auf dem Channel, ist ja Battle Styles gewesen. Einer von meinen schlechtesten Boxen, die ich gemacht habe. Und dass ich einfach so random gute Karten bekomme, wenn ich einzelne kaufe, ist halt schon sehr nice. So Gamers, schauen wir mal, fangen wir mal an. Ich, wie schon gesagt, ich mache einen von diesen noch in dem Dings auf. Das wird der erste, den wir aufmachen für heute. Einer von der schön gesleeved da. Oh, wie schön das gesleeved ist die. Holy shit, man. Ich werde wahrscheinlich die anderen nicht aufmachen. Ich werde sie schön so da reinlassen. So, wir haben den ersten Pack ist, wo der Umbreon drauf ist. So Jungs, fangen wir an. Hoffen wir auf unser gutes Glück da bei diesem Set. Und ja, viel Spaß beim Zuschauen und Codes gibt es natürlich keine, also vom Kopf. Also erstmal, wir werden natürlich das erste Pack einig anschauen und zwar, wie sieht es aus wegen der Code Cards? Sind so drin, oder? Okay, wie es aussieht, musst du sie so pullen und ja genau, der Code ist so drin gewesen. Gut. Das heißt, ich habe nichts gesehen, ihr werdet auch nichts sehen, das ist gut so. Ihr eigentlich kennt ja, 1, 2, 3. Ich muss noch kurz schauen, wie ich das am besten abkläre mit dem. Also abklären, wie ich das für mich so mache, wegen der Karte. Also, wir haben hier, oh, noch ganz geschwind. Und ja, das ist gut so. Bravery, Nuzleaf, Sind alles neue Karten. Ice Cube, sehr herzige Karte. Sein Bruder am Umbringen, arme sich. Bergmite, keine Ahnung. Bergmite, der sieht aus wie so ein Corsola, einfach in Eis. Carvana, sehr geil. Oh, Emolga, sehr herzige Karte, Alter. Ich habe das Pokémon sehr recht gern. Slakoth. Oh, Gossifleur, geil. Das heißt, wir werden wahrscheinlich einen von der Weiterentwicklung haben, der sehr herzig ist. Tentacruel und ganz zum Schluss haben wir Tropius. Der erste und wir haben leider nichts. Schade, kann man halt auch nicht machen. Gib mir noch mal eine kurze Sekunde, Jungs. Ich muss schnell etwas noch schauen, wie ich das am besten mache. Wegen Müll und so. So, hat sich schon geklärt. Übrigens, das ist der Coin von dem Pack. Und zwar, das ist der Suicune. Ich habe eigentlich gemeint, das ist Reshiram, weil es weiß ist und das hat ein bisschen Ähnlichkeit. Aber nein, das ist anscheinend der Suicune, ist das mal eine Münze. Ich verstand zwar nicht, warum es weiß silberig ist und nicht blau, was eher seine Farbe ist. Es ist ja Wasser. Aber keine Ahnung. Also ich kann mich ja, das nicht entschieden, das Design. Also. Oh, ich bin sehr hyped. Ich hoffe mal auf etwas Gutes. Ich sehe schon mal eine gute erste Karte. Und genau das Gleiche wie vorher. Das ist super. Wie immer. Wir wissen ja, 1, 2, 3. Weg mit der Energy. Dann Prior, a Dream Ball, Stormy Mountains, sieht sehr geil. Teddiursa, sehr herzige Karte. Cryogon, was? Cryogonal, Cryogonal, alle. Cryogonorrhea, dies, das, nein. Nickit, wieder mal ein Nickit in dem Set, okay. Oh, Dwebble, sehr herzig. Rufflet. Applin, also das Reverse und. Nein, haben wir wirklich schon den fucking Secret Rare gepulled, Alter. No way, Alter. Wow, das ist aber ein riesiges Set, 203. Puh, aber damn, einer von den Shinies, okay. Okay, wir haben noch mehr als genug Karten, vielleicht kommt noch mal etwas, wir schauen dann mal, aber holy shit, nicht. Ein bisschen blöd, dass schon am Anfang so etwas gekommen ist, aber damn, nicht eine schlechte Karte, Alter. Sehr, sehr schön. Müssen wir eine Sekunde geben, Jungs, und dann machen wir gleich weiter. Ja, ich habe ja die Karte ein bisschen gemischt, es kann sein, dass es vielleicht ein bisschen Teil war, ich weiß es halt auch nicht. Aber machen wir mal weiter. Und hoffen wir auf, Jesus fucking Christ, habe ich jetzt zerrissen. Noch mehr gute Karten. Wir haben gerade angefangen, das heißt, es wird noch genug Vs, VMAXs haben und alles Zeugs. Hier haben wir wieder Code Card. So. 1, 2, 3. Da. Braviary. Lucky Ice Pop. What? Schon wieder Braviary? Das ist scheiße. Zweimal in einem Set, alle. Das ist geil. Und das ist 200 Karten. Petilil. Dino. Oh, das ist einer von den Drachen. Stimmt. Das ist ja jetzt auch wieder im Set neu. Drachen. Teddiursa. Feebas. Luvdisc. Also diese Dings. Und ganz zum Schluss haben wir Gigalith. Auch einer von den geileren Pokémon, finde ich. So, machen wir weiter. So, dich weg. Also, 1, 2, 3. Rescue Carrier. Crystal Cave. Aber look. Oh, Jesus Christ. Ah, das ist die Weiterentwicklung von ihm zu dem. Okay, ich habe mich gerade gewundert. Swablu. Litleo. Litleo. Hm. Chinchu. Sehr herzige Karte. Finde ich die Karte so genial. Dino wieder. Oh, Pumpkaboo. Oh, sehr geil. Das ist so eine Figur, die sie fotografiert haben. Finde ich immer geil. Das ist. Ich sehe leider den Namen gerade nicht. Yuko Meryl kennt ihr gerade nicht, leider. Drampa, nice. Einer von der, nicht wirklich Legendary, aber sehr rare, sorry, Pokémon zum Fangen im Game. Ganz zum Schluss haben wir, oh, Galarian Moltres, also einfach als normale Foil. Also da haben sie sie jetzt einfach so reingetan. Das ist geil, Alter. Holy shit, nee, oh. Nice, sieht brutal cool aus, Alter. So, machen wir gerade den nächsten und good God. Jesus Christ, die Packungen. Ja, I guess, die sind sehr einfach gemacht worden zum Aufmachen. Good God, Jesus Christ, ja gut. So, das Gleiche wie vorher. Emolga, sehr herzig. Emolga. Also, und, Zinnia's Resolve, Alter. Das gibt eine richtig geile Full Art von ihrem Mann, Alter. Die würde ich gerne haben. Copycat. Schau die an. Einfach alle Dinge, das ist eine geile Karte, Alter. Ice Cube, Emogla, haben wir schon gesehen, Slakoth, Portal, Gossifleur. Hoffen wir, dass wir noch die Weiterentwicklung von ihr bekommen, Luswig. Fletchling, eine of the Birds, Rescue Carrier, der Foil das mal. Ich glaub, ich weiß gar nicht. Ja, egal. Und zum Schluss. Oh, Garbodor V. Yes! Ah, das ist seine Full Art in dem Fall. Cool, Alter. Ah, nice, Alter. Uff, sehr nice Karte. Sehr schön, sehr schön, sehr schön. Nice, Alter. Eine ganz coole Karte, Alter. Finde ich ganz schön, muss ich ehrlich sagen. Ich weiß, es ist nur der Müllhaufen. Aber ich finde, es sieht geil aus, Alter. Also, wir machen gerade weiter. So, machen wir weiter. Nice. So, die Goldkarte ist auch weg. Eins, zwei, drei. Weg mit der Energy Boy. Dann. Wir haben immer noch keinen normalen V gepullt. Also das andere ist es eigentlich schon, aber es ist halt ein Full Art V, Alter. Nicht wirklich Dings. Cutiefly. Oh, Pikachu hat es auch in dem Set. Interessant, hab ich nicht gewusst. Applin. Lillipup. Emogla wieder. Swablu. Ganz zum Schluss haben wir. Oh, damn, das ist ein huere geiler Foil, Alter. Holy shit, nee, der sieht brutal geil aus, ey. Slaking, he be slacking. Oh, nein, so ein Trisch ist. Boah, sehr geile Karte, Alter. Holy shit, Alter. So, machen wir gleich weiter mit der Cillian drauf. Ja, das war wirklich immer noch keine von den normalen Vs, weil ich würde eigentlich gerne die Dings sehen, die mal eine von den Evolutions. Ich meine, das ist das Main Appeal an dem Set, wenn du halt ein Fan bist von der Dings Eevees. Aber wir sind immer noch, wir haben, glaube ich, wirklich keinen einzigen Eevee bekommen, außerhalb von den Promos da, wo ich am Anfang bekommen habe, Umbreon und Evoli. Ah, aber look wieder, Snowleaf Badge. Gordy ist in dem Fall in dem Set drin, okay. Trample, das heißt, wahrscheinlich gibt es auch eine Full Art von ihm. Schade eigentlich. Da Eevee, das war einer von den Dings gewesen, von den Eevee Heroes. Ah, oh, schau, was für eine herzige Karte, wie er rüber auf der fucking Rayquaza. Damn, sehr herzige Karte. Ich hoffe, wir sehen noch wirklich noch Dings, alle. Seine Entwicklungen nochmal alle. Oh, Hitmonchan, boah, ganz geil, alle. Fletchling, ganz am Schluss haben wir Thievul, wie er Shit geklaut hat anscheinend. So, machen wir gerade weiter, meine Heime. Also. Oh, ich bin sehr hyped, das Set aufmachen. Alter. Die Karten sind immer, das neue Karten aufmachen sind immer so geil. Alter. Wenn du halt etwas noch nicht gesehen hast, ist immer sehr, sehr geil. So, 1, 2, 3. Ich weiß, es gibt viele, die 1, 2, 4 machen, aber ich nehme die Energy Card eigentlich immer weg. Ich lasse sie nicht vorne extra weg. Die Leute machen das, keine Ahnung warum. Lombre, nice, haben wir noch nicht gesehen. Sehr herzig. Oh, Full Face Guard. Geile Karte. Oh, Hypno. Damn. He be posen. He be Slaven. Seedot. Woobat, wieder so eine Figur, sehr geil. Auch wieder die Eevee-Karte. Bitte gib mir eine von den Evolutions, man, alle. Tramplo, Cutiefly. Oh, was für eine herzige Mareep, Alter. Holy shit, wie cute die Karte aussieht, Alter. So geil, Alter. Ganz zum Schluss. Oh, Flareon VMAX. Nice, Alter. Oh, einer von der ersten. Oh, sehr geil. Oh, sogar noch ein VMAX. Oh, die, oh, so geil, Alter. Wir haben mal die erste gepullt, Boys. Und hoffen wir, dass wir noch mehr von den Evolutions bekommen, alle. Ich meine, die 203 Karten in 1 Set. Das ist nur die Base-Nummer. 203. Das ist schon verdammt viel, Alter, Mann. Das ist noch exklusive die Secret Rares und so, die noch drin hat. Gott weiß, wie viel das noch haben wird, die Secret Rares. Ey. Aber es wird wahrscheinlich einer von der heftigsten Sets sein bezüglich Secret Rares und so Scheiß. Holy shit, ey. Machen wir weiter. So. Zürich war, bin Alter fett Ramen essen gegangen, man, Alter, huere geil gewesen, man, Alter. Es schlägt nicht, definitiv nicht ein original japanischer Ramen, wenn du halt in Japan direkt gehst. Aber es ist schon hure gut gewesen. Und sie haben so und der spezifische Ramenladen hat Dings gehabt, wie heisst's, Chicken Broth. Weil ohne Scheiß, fast alle in Zürich sind nur zwei. Entweder so Schwein, Broth, also der Broth mit Schwein drin, oder halt mit Rind. Mit Rind sage ich ja nicht, ich liebe ja Rind, oder? Aber dass es nicht mit Poulet hat, finde ich sehr, sehr interessant, muss ich ehrlich gesagt sagen. Und wo ich halt den ersten Laden mal einfach gefunden habe, wo halt Dings hat, Poulet, muss ich halt sagen, ja, ich bin sehr happy gewesen, Mann. Und das ist wirklich fein gewesen, Alter. Die Nudeln sind sehr phänomenal gewesen, der Geschmack ist geil gewesen, der Poulet ist geil gewesen. Ich habe noch Chicken no Karaage gehabt, also Fried Chicken habe ich gehabt, wo brutal war, alle so Japanese Style Fried Chicken ist das halt gewesen, und das ist wirklich fein gewesen. Sie haben so Mayonnaise mit dir mit dazugegeben, mit so ein bisschen so geile Würze und so, so japanische Mayonnaise. Ich meine, der Haris weiß, wie gut das schmeckt. Ja, oh nice, Golduck haben wir auch noch gesehen. Uff, das heißt, es gibt noch einen Enton, Psyduck. Oh, Herdier. Ja, ich muss sagen, den kann ich empfehlen, Mann. Alter. Das ist der Yume Ramen, hat der, glaube ich, geheißen. Sehr, sehr geil, Alter. Der ist wirklich ganz geil gewesen. Yeah. Würde ich denken, vielleicht ein bisschen teuer, weil ich habe, glaube ich, 58 zum Schluss gezahlt, aber ich habe wirklich mir einen kompletten Mittag fast gegönnt. Also ich hätte nur einen Kuchen gebraucht und dann wäre es eigentlich per. Scraggy ist drin, Scrafty. Wieder ein Thievul. Ja, und dann bin ich halt noch beim Jack gewesen. Dann haben wir dort noch ein paar, dann habe ich mal geschaut, ob jemand Dings ist. Der eine Kollege, der dort arbeitet, ist leider in der Ferien gewesen. Ja, ich meine, ich sage leider, aber ich meine, jeder muss ja mal Ferien haben, wenn man wo eigentlich eingegangen ist. Bei allem Scheiß, der zu ist. Ah, fuck me. Mann, Alter. Das war gerade recht blöd gewesen, Jungs. Sorry, ich habe leider, ich sage nichts, aber ja, hoffen wir mal auf etwas sehr Gutes da. Es glänzt ein bisschen zu fest für meine Augen, das heißt, es könnte sein, dass es etwas sehr Gutes sein könnte. Avalugg, Ribbon Badge. Oh, zwei Los, es fehlt mir noch was in die dritte Form. Ich weiß gar nicht, wie. Ich glaube nicht drei Los oder so ein Scheiß, aber. Toad, Cryogonal, Nickit, Dwebble wieder, Rufflet und zwei Los der Dings. Und ganz zum Schluss haben wir. Oh mein Gott, ja, Mann, Alter, holy shit, no way. Oh, no way. Oh mein Gott, oh Jungs, ich bin so happy. Oh mein Gott, Alter. Jo, Alter, nein, ich bin so happy. Ehre. Glaceon, Alter, als der Alt Art. Oh, schaut, wie herzig das aussieht, ey. Holy shit, Ehre. Oh Mann, ihr wisst nicht, wie froh ich gerade bin, ey. Holy shit, Ehre, Mann, Alter. Glaceon, wie. Klar, noch der VMAX Alt ist vielleicht auch noch gut zu haben. Oh, schaut mal, wie schön das aussieht. Oh mein Gott, Alter. Oh, Bro, holy shit, Niere. Ich habe gerade den High gerade gehabt, Alter. Holy fucking hell, ey. Oh, so eine schöne Karte, ey. Oh, schau, mein Lieblings-Pokémon, Alter, hat so eine geile Karte bekommen. Oh mein Gott, schau, wie schön. Sorry, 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 ich muss weitermachen. Ich könnte den ganzen Tag auf die Karte schauen, Mann, Alter. Holy shit, Niere. Oh, und noch ganz kurz. Oh. Oh, schaut alle. Oh, Jungs, ich mache weiter, ich mache weiter. So, Jungs, machen wir gerade weiter. Machen wir mit dem High weiter. Ich bin schon sehr, sehr happy, Alter. Ich kann mich nicht beklagen. Aber ich kann wirklich nicht beklagen. Holy shit, Niere. Einer von den Karten, die ich am meisten wollte haben, der Glaceon V. Ich habe es nicht gesehen, was es ist, Alter. Ich habe die meisten gesehen, außer Glaceon. Jesus Christ, ja, jetzt habe ich gerade alles gespoilert, das hat nichts. Ich habe nur die Glaceon gesehen, die meisten habe ich gesehen. Zum Beispiel Sylveon hat eine sehr, sehr schöne V, Alt Art V. Die würde ich eigentlich auch sehr gerne haben, aber der Glück muss halt mal haben. Oder? Wie schon gesagt, ich werde wahrscheinlich so nochmal Dings kaufen. Nochmal eine weitere Box zum Aufmachen. Und ich würde eigentlich gerne noch mal so drei Dings kaufen, aber es ist nicht so einfach, die zu bekommen, leider. Momentan, weil ich bin ja Zürich gegangen, wie schon gesagt, und der eine Laden, wo eigentlich Day One meistens mindestens noch Dreier-Pack Blisters hat, hat mir der Typ gesehen, dass ich etwas am Suchen war. Und hat gesagt, ja, wir haben leider keine Evolving Skies. Und ich gesagt, ja, okay, ich meine, bist mir bewusst, aber weil ich habe gewusst, dass sie es so auf Reservierung nehmen, oder? Aber ich habe sie halt gefragt, so, ja, oh, nice, Alter, die Foils sind immer gut. Die sind aus irgendeinem verdammten Grund, habe ich gesehen, bei den alten Packs, die ich hatte. Ich habe recht viele Foils im Fall nicht, überraschenderweise im Fall, Alter. So die einfach in dem Stil halt, Alter. So, weißt du, so, wie die bekommst du nur so, es gibt keine Non-Foil-Variant von denen. Stimmt, was mir eigentlich heute noch aufgefallen ist, niemand hat die ETBs gehabt von diesen Evoli-Boxen, weil ich hätte eigentlich noch gerne so ETB gekauft. Ja, egal. Ein Haus. Ich weiß nicht, schon etwas runtergekommen. Oder etwas ganz alt. What the fuck? Nehmen wir schön raus. Ich will jetzt nicht da fucking Karte holen und dann zum Schluss. So. Und gut, perfekt. Hoffen wir auf noch mehr gute Karten. Holy shit, ja. So, weg mit dir und machen wir weiter. Wir haben einen Toycatcher. Oh, Raihan ist in dem Set. Ah, stimmt, das ist schon der Drachentrainer aus Dings. Der macht immer die ganze Selfies, Alter. Jesus Christ. Der ist halt der Drachentrainer aus dem neuesten Game. Ich glaube, er ist der letzte Trainer sogar gewesen, vor dem Turnier, glaube ich. Und dann ist die shit-ass Story weitergegangen von dem Game. Ja, ich muss sagen, what? Appletun ist ein Drache? What? Really? The fuck? Schau den Apfelkuchen an dir. Dann gibt es noch eine andere Version von ihm, wo er ein Birnenkuchen ist, aber er fliegt. Machen wir gerade mit dem Haus weiter. Ja, mal, ich hoffe, wir bekommen ein bisschen anderes, so weiß und so Scheiße, Alter, weil entweder sind es Full Art weiß gewesen, oder halt fucking finde ich mal meine Wörter, weil ich bin immer noch im Schock von dem Glas. Alter. Ich glaube, ich kann mir nicht vorstellen, wie happy ich bin. Alter. Wenn du von deinem Lieblings-Pokémon die Karte bekommst, dann bist du einfach nur in einem High. Ribbon Badge. Ah, Mann, es macht so Spaß, eine neue Karte. Oh, Sableye. Du siehst einfach so neue Karten, die du bisher noch nicht gesehen hast. Alle. Tiger. Ah, ich freue mich schon nachher auf Sortieren, wieder alles schön für den Binder. Juhu. Ich habe mir extra neue Binder gekauft, weil ich habe nicht gewusst, wie groß das Set ist. Und ah, da, schau, Flapple. Ich wundere mich gerade, ist er ein Birnenkuchen oder ist er einfach ein Apfel, der einfach fliegen kann? Keine Ahnung, Alter. Jo, Rayquaza. Ja, das hat ja nicht nur Eevee Heroes drin, das hat halt auch es sind drei Sets haben sie kombiniert für das Mal. Drei ganze Sets, was sie nicht oft machen, glaube ich, drei Sets. Ich glaube, das Einzige, was sie vielleicht noch machen, ist zwei Sets und irgendwie so ein halbes, glaube ich, machen. Aber das Mal haben sie, glaube ich, wirklich drei ganze japanische Sets miteinander kombiniert. Japanische Sets sind interessant. Ich finde sie nicht schlecht. Sie sind schon geil. Aber ich glaube, ich würde eher mit der englischen gehen. Ich weiß, es gibt viele Leute, die auf die japanische schwören. Und ich muss auch ehrlich sagen, die japanische Karten, die Qualität von denen kannst du meistens nicht übertreffen. Die sind so übertrieben gut, man. Aber trotzdem mal Teddiursa. Eldegoss. Und ganz zum Schluss haben wir noch. Oh, Sylveon VMAX! Oh, nice, Alter. Oh, schau mal. Oh, ich habe die japanische Version von dem gesehen. Ey. Aber Bro. Sorry Jungs, bin gerade ein bisschen unterbrochen worden. Ah, sehr schöne Karte. Ich habe die schon gesehen, ich habe die japanische Version von dieser, Mann. Alter. Holy fucking shit, nee, Mann. Alter. Oh, sehr schön. Ich muss denken, das ist nicht einmal der fucking Alt Art oder so, aber es ist so eine schöne Karte, Mann. Alter. Holy fuck, Mann. Alter. Sehr schön, Alter. Sehr schön, Alter. Ich freue mich schon, dass ich nochmal einen anderen von den Eeveelutions, die ich gerne habe. Habe eigentlich fast alle gerne, muss ich ehrlich gesagt sagen. Außer halt der Blitzstil. Ich muss ehrlich sagen, das ist, glaube ich, der einzige, den ich nicht gerne habe. Aber der Rest habe ich eigentlich alle Buren gerne, muss ich sagen. Glaceon, wie schon gesagt, mein Favorite. So, machen wir weiter und hoffen wir auf mehr gute Karten. Übrigens, das wird wahrscheinlich wieder auch nur das eine sein, wo ich mache, weil on Cam mache ich einfach nicht gerne nochmal einen ganzen Booster auf. Ich mache sie lieber gerne so separat. Es ist zwar schon geil, wenn du machst und so, aber es ist einfach nicht mehr spannend. Ich meine, es gibt zwei Videos, die ich momentan habe, die ich noch nicht hochgeladen habe für den Channel. Und ich wette, das wird vor denen aufkommen. Ich weiß es einfach, weil das sind die zwei, die ich mit dem Dings, sorry, in die Nase, Oli und Freunde gemacht habe. Und der Pokémon Pack, es ist, nice, Flott, Floette. Es ist schon geil, die Reaction von den anderen zwei gesehen, aber sie haben auch nicht so fett gehabt. Der Dings, der Oli interessiert sich sowieso nicht, Pokémon so sehr. Es macht ihm schon Spaß, die Päckchen aufmachen, definitiv, ich habe es gemerkt. Und die Freundin hat einfach gefunden, oh geil, oh nice, Floette Dings. Und zum Schluss kein Dings, okay. Ganz schön. Und ja, und ich bin einfach null Hype gewesen, weil ich habe schon so viel Shining Fates aufgemacht habe, ab dem Punkt, dass ich einfach müsste sagen, Ja, es ist langweilig geworden. Und ich habe vor kurzem mal meine Shining, sorry, machen wir schon so, dass man nicht sieht. Ich habe vor kurzem mal meine Shinies mal sortiert und einfach nach den Zahlen, wo sie drin sind, einfach mal gemacht, dass es halt mal das Set ist. Also ich sehe, wie viele ich habe. Nummer 1, ich habe etwa 54 von den Karten und das sind insgesamt 122 für so viel, wie ich aufgemacht habe. Muss ich sagen, 122 ist, oh, ich hoffe, dass ich noch einen Full Art Trainer bekomme. Wenn nicht, nicht so schlimm. Ich bin schon ziemlich happy mit Glaceon. Ja, ganz schön. Mein Kopf ist gerade ganz woanders. Ja, und das macht einfach nicht mehr so Spaß, weil ich mache da Hitmonchan und, oh, Kyurem. Alter, die sieht brutal geil aus. Holy shit, Njere. Extreme Freeze, Alter. Was für ein Attack Name, Alter. Einer von den Foils. Ohne groß drum und dran. Und ja, es macht einfach nicht so Spaß. Und der andere Video, das wir gemacht haben, ist ja Yu-Gi-Oh! Ich meine, der Oli ist nicht zu hype gewesen. Ich bin halt fast null hype gewesen, weil es ist geil gewesen, die Karte aufzumachen. Ich will nicht da, dass man sieht. Es ist nicht so gewesen, dass es langweilig war oder so, weil, ja, okay, ich meine, wie soll ich sagen, es ist einfach, für den Oli ist es interessant gewesen, weil für ihn, er hat einfach nach Karten gesucht, die halt spielbar sind. Weißt, wo er sagen kann, ja, kann man mit denen Deck machen, kann man mit denen spielen, bla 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 und so, weißt. Und so hat er halt geschaut und ich habe einfach nur nach der Rarität geschaut, weil, wie schon gesagt, ich sammle Karten, es hört sich vielleicht ein bisschen so an, was würde man sagen, ja, dann nimmt der Spieler das weg, aber mir ist es wirklich scheißegal. Ich kaufe die Karten zum Sammeln, fertig. Ich bin nicht da Karten am Kaufen, um zu sagen, oh ja, ich will jetzt unbedingt da spielen mit denen irgendwann mal eine. Ja, der TCG Online habe ich mal ausprobiert, ist auch lustig, aber die App ist auch zum Kotzen. Ja, und, oh! Die habe ich doch vorher gepullt, Alter, Drampa. Nicht, Alter. Wie kann man nicht, dass sie so gut aussieht? What the fuck? Jesus Christ, die sieht brutal aus, Alter. Holy shit, Njere. Schöne Karte, Alter. What the fuck, Njere. Oh, Corkscrew Punch. Easy. Deswegen weiss ich nicht, wenn ich die Videos, die ich gemacht habe mit dem Oli und der Freundin von ihm, weil ich würde sie gerne irgendwann mal hochladen, definitiv. Ich würde euch nicht hängen lassen, Jungs, aber es ist einfach der Hype, ich glaube, in dem Moment ist einfach null für mich. Ich habe schon so dermaßen viel Shining Fates aufgemacht, dass, wenn ich mal irgendetwas gepullt habe, ich musste extra schauen, oh shit, ist es jetzt einer von denen, die ich nicht habe. Ich meine, ihr müsst denken, ich habe die Hälfte von diesen Karten, Entschuldige, habe ich noch nicht von Shining Fates, aber trotzdem ist die Chance so hoch, dass du ein Double ziehen tust, dass es irgendwie einfach, ja, einfach Shining Fates macht einfach nicht mehr Spaß, dass ich zum Schluss jetzt sagen muss, ja, ich glaube, ich werde einfach fucking Dings kaufen, weißt du? Der Shiny Charizard werde ich irgendwann einfach separat kaufen, fertig. Die Frage ist halt, wo, Alter. In Ricardo ist das so dermaßen teuer und online kauft, niemand verkauft sie in der Schweiz, zum sagen, zum, Noivern wie, oh, übrigens noch ein ganz, es gibt ein ganz von ihm, Noivern. Er sieht nicht speziell aus, ich weiß, ihr schaut ihn vielleicht an und denkt, ja, es sieht nicht so cool aus und so, bla bla, definitiv, aber der Noivern hat aus irgendeinem verdammten Grund eine richtig übertrieben gute Alt Art bekommen. Aber eine verdammt gute. Nicht nur einfach eine okay, eine richtig gute. Und es ist ohne Scheiß eine Batman-Reference im Fall. Alter. Es ist so irgendwie einer von den Covers von Batman oder so, ist auf der Karte referenced worden. Es sieht huere geil aus, Alter. Schaut mal nach, gebt mal ein Noivern Evolving Skies Alt Art. Es sieht brutal geil aus. Wenn ich es nicht pull im Video, ich weiß es halt nicht. Aber nice, Alter, mal wieder ein V. Ich glaube, V-Max haben wir gepullt, Alt Arts meistens, irgendwie selten mal gesehen, V. Wahrscheinlich wird der Rest nur die. Ich glaube, ich habe schon alle Alt Arts und so gepullt. Also, machen wir mal weiter. So. Gamers. So, und so. Wieder mal weg mit der. So. Umdrehen. Wie immer, ihr wisst ja, 1, 2, 3. Weg mit dir. Du Psychose. Swoobat. Digging Gloves. Stormy Mountains. Also, nice. Der ist mir jetzt schön am Finger am Kleben. Ich habe gar nicht. Wieso zum Fick ist da noch eine? Hey. Drowzee. Flabébé. Roggenrola! Oh, so geile Art, Alter. Oh. Psyduck. Thievul. Und ganz zum Schluss haben wir. No way. Oh, Bro, what the fuck, Alter? Oh, so. No way hat er so eine schöne Karte bekommen. What the fuck, Alter? Das ist wirklich schön, Alter. Ah, das ist Duraludon V. Das ist ein Alt Art von ihm. Ich hab gemeint, das ist der fucking Trainer. Alt Art, Alter. Ich bin gerade so, wow, what the fuck? Alter, wow. Zwei Alt Arts, no way. Nein, sicher nicht. Oh mein Gott, Alter. So geil, Alter. Holy shit, ne. Oh, Jungs, Mann. No way. Das ist Haul, Alter. Bis zum geht nicht mehr, Alter. Glaceon und Duraludon. Wie, Alter, ich liebe so Alt Arts überall. So, schau, der mit seiner fucking Kamera schon wieder. Ja, okay, das ist nicht wirklich, das ist nicht mehr eigentlich ein Selfie, aber Jesus Christ, ey. Oh, so eine schöne Karte, Mann. Oh boy. Bro, ich liebe so Karten, Alter. Die sind so genial. Oh mein Gott, Jungs. Wir machen gerade weiter. Ich muss schnell noch sleeven und dann können wir weitermachen. Bro, ich weiß nicht, was ihr bisher von der Karte haltet, aber holy shit, nee, das ist ein sehr schöner Haul bisher. Good Lord, Mann, Alter. Ich finde es lustig, wie wir wirklich ganz am Anfang den Secret Rare gepullt haben. Irgendwie so, es ist ein Shiny gewesen, ja. Ein Shiny Secret Rare, gute Karte, definitiv. So Shiny Secret Rare sind immer sehr begehrt. Aber ich finde es einfach lustig, wie das pullst und dann ganz zum Schluss alles andere an die Karten, die gepullt sind, die halt keine Secret Rare sind, aber Alt Arts sind, sind so schöne Karten bisher gewesen. Und oh Mann, ey, das sind die Karten. Die Karten sind brutal bisher. Holy shit, Mann, Alter. Ich werde mir definitiv nochmal eine ganze Box kaufen und aufmachen. Wie schon gesagt, auf Video, nicht, ich werde wahrscheinlich nicht filmen oder so, aber damn, Alter. Flabébé. Flabébé, so ein geiler Name. Mareep, sehr herzig, Mann, Alter. Seedot. Und, oh, Galarian Moltres wieder. Nice, Alter. So, machen wir wieder weiter, meine Boys. Hoffen wir noch auf ein paar andere gute Karten. Viel mehr gute Karten. Ja, stimmt, sorry. Und so. Floette. So. Ja, und vielleicht haben mal die gesehen, grad, wo ich gerade gepullt habe, da weg. Die haben wieder Drachen anscheinend wieder reingebracht in dem. Flabébé wieder. Weil Drache hat anscheinend während der ganzen Sword and Shield Expansion hat's gar nicht gehabt, im Fall, überraschenderweise. Oh, Entei. Wow, die. Die sieht auch geil aus. Alter, die Karte, Mann, die Foils. Damn, Alter. Ein paar richtig gute Foils in dem Set, muss ich sagen. Holy shit, Niere. So, machen wir weiter. Das, was ich so gerne pullen würde, wäre definitiv so ein Full Art. Sorry. Alt Art VMAX, Alter. Aber das sind leider Secret Rares. Das heißt, entweder hast du Glück und du pullst in einem Pack zwei Secret Rares. Oder einer von den drei Blisters, die ich gekauft habe, hat einen Secret Rare. Ich meine, das kann schon sein. Ich meine, ihr wisst ja noch, der eine Video, wo ich gemacht habe, mit der. Wie war das nochmal gewesen? Mit. Sorry, also. Mit. Wo ich die Tins aufgemacht habe und ich habe ja ganz am Anfang noch zwei Chilling Reigns aufgemacht. Einfach so zwei random ass Chilling Reigns. Einfach so, ja komm, ich mach mal die gerade ganz am Anfang gut. Was ist reingekommen? Eine von der begehrtesten Karten für Chilling Reigns. Und zwar die Alt Art von der meine Legendary aus dem Sword and Shield Expansion, aus der zweiten. Digga, der ist insane gewesen, Mann. Deswegen, ja, kann schon sein, du kannst nie. Oh, Treasure Energy. Scout. So. Wie viel haben wir noch? Wisst ihr was? Wir machen ein kleines Spiel. Und zwar unser Lieblingsspiel. Wir nehmen da so. Oh ja, natürlich. Oh, das haben wir so versaut, da. Das müssen wir nicht umdrehen, müssen wir natürlich erstmal wegnehmen. Schauen wir nicht gross an, schauen wir einfach, was ist das Dings. Alter, gut, gebt mir schon eine Sekunde, Boys. Sorry für den blöden Stress gerade, aber was ich machen will, ist, ihr wisst ja vielleicht, und zwar das, was ich ab und zu mache, immer einmal pro Video mache ich das gern. Das habe ich, muss ich ehrlich gesagt sagen, eigentlich vom Dings geklaut, vom Maxumofo. Aber ist ja nicht so schlimm, und zwar, ihr wisst, was jetzt kommt: 1, 2, 3, weg mit der Energy, dann lassen wir. Ich bin aber auch. Habe ich mir ins Hirn geschissen oder so? Ja, ich glaube, ihr wisst, was ich machen. Und zwar der fucking Spiel, Mann, Alter. Ich weiß nicht, was los ist mit mir, Alter. What the fuck, Alter. Dings, Mann, wird ich machen. Und zwar 5K5, dass sie gerade ready sind, Alter. Aber ich weiß nicht, warum ich den jetzt umgedreht habe. Ja, egal, ist jetzt auch wieder nicht so schlimm. Also. So. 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 Und das mal jetzt richtig. Also. Es war 1, 2, 3. Dann weg mit der Energy. Dann die eine ist so, das ist der mögliche Rare. Und das ist der Shitty Ball. Weißt du was, der Shitty Ball lassen wir weg. Wir lassen den einfach da liegen. Aber dass wir einfach sehen, dass der Dings da ist, der Rare. Sehr schön, dass es hinter meiner Hand versteckt ist. Ja, egal, nicht so schlimm. Jesus Christ, man. Einfach schön. Ja, weil das Video ist langsam lang genug am Gehen. Ich habe das Gefühl, wir müssen langsam am Ende kommen. Ohne Problem. Und es wäre gut, wenn wir einfach einen kleinen Rush machen. 1, 2, 3. Weg mit der Energy. Die Rare kommt da nicht umdrehen. Oh Jesus. Ja gut, der ist da unten. Die anderen sind da. Dann Jesus Christ, nee, ich bin nicht einmal so fest am Pull, Alter. Was ist los, Mann? So. So. Und dann umdrehen und 1, 2, 3. Weg mit der Energy, da kommt die Rare. Weg mit dir. So, das kommt da. Das so. Weg mit dir da. Dann du kommst da und dann 1, 2, 3. Energy da. Dich lassen wir da, dich lassen wir da. Und noch. So. 1, 2, 3. Energy da, dich lassen wir da. Die da. Und machen wir noch eine. Dann haben wir ein bisschen mehr als 5, aber ich meine, es ist immer noch. Ich sehe gerade, es sind etwa 10 raus, die ich mache, deswegen komm. Scheißegal. Ich lasse da. Dann 1, 2, 3. Energy da. Und hier sind einfach, dass wir mal kurz durchgehen. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, habe ich jetzt vergessen, die eine Karte? Ich habe jetzt keine Ahnung, wie das ist. Wenn es da hinein ist, dann ist es gut. Wenn nicht, dann ja. So, das sind mal all die, ein paar Reverses. Da hat es ja nichts Spezielles rausgehauen vom Reverse. Und gut. Jesus Christ, alle Karten muss ich. Also. So. Die erste hört sich schon mal nicht gut an. Also drehen wir es um und Pinsir, nichts Spezielles leider für den Anfang. Dann Smeargle, dann Shiftry, dann Lilligant, dann oh, wow, kein einziger V, damn. Ich glaube wirklich, dass wir alle gute Karten wirklich schon gepullt haben. Ich meine, bruh, das ist jetzt legit gewesen. Nicht einmal ein einziger Foil ist drin gewesen, was schon heisst, so irgendwie, holy bejesus, okidoki, ja gut, in dem Fall. What the fuck, Alter. Ja gut, ja, machen wir weiter einfach mit der normalen Pulls, Alter. Ich meine, Jesus Christ, also das muss man mal auch anbringen. Kein einziger Foil pullen innerhalb von 5 Pulls. Good Lord, Alter. Das wäre ziemlich nervig gewesen. Also ich beklage mich nicht, das ist noch voll im Rahmen. Ich meine, ist es schlimm? Ich meine, Wir haben so gute Karten gepullt jetzt die ganze Zeit durch, dass ich jetzt sagen muss, es muss mal passieren, dass wahrscheinlich jetzt eine von der Karten jetzt, dass mal viele von der Karten wahrscheinlich nicht mehr gut sein werden. Ich habe ja schon so dermaßen viel gepullt. Gordy. Emogla, sehr herzige Karte, finde ich brutal. Slakoth, Gossifleur, Luvdisc. Also Jungs, wir machen das langsam ein bisschen und kein grosses Drum und Gerede. Machen wir jetzt schön langsam fertig. Weil ich werde langsam müde von der Karte pullen. Ich bin schon seit einer Stunde auf der dran jetzt. Oder ja, nicht vielleicht eine Stunde am Machen, aber seit einer Stunde das Video bin ich jetzt auf dem Drehen. Also. Und ich kann wirklich langsam nicht mehr, Jesus Christ. Weg mit dir da hinten. Rock'n'Roller. Nehmen wir schön da vorne. Einer von Ash seine Pokémon aus dem Black and White Anime, kann ich mich noch erinnern. So. Okay, Aroma Lady, die habe ich noch nicht gesehen. Man and Sun, Sun and Moon Bear sagen? What the fuck? Sun, Moon and Sun. Mann, habe ich gerade Mann gesagt? Zu viel Digimon-Karten gepullt, Alter. Wobbuffet, Hoppip, Swablu, Zorua, auch sehr herzig, alle. Flabébé, der Reverse und Lycanroc, der V. Jesus Christ, ich hätte wirklich das wahrscheinlich nur Eevees haben oder ein paar Drachen. Deswegen bin ich ein bisschen überrascht, mal etwas anderes gesehen, was nicht ein Eevee ist. Ja gut. So Jungs, wir sind vor dem letzten Stretch. Ich glaube, das sind die letzten 10. Oder einfach, wir sind mal unter 10 gekommen. Und ich kann mich nicht beklagen, das ist ein sehr, sehr nice Haul. Ich meine, Bro, wir haben Glaceon gepullt, Alter. Das ist einer von sieben möglichen Vs. Und welchen pull ich? Mein Fav. Also, ja. Kann ich nicht sagen, dass es schlecht gelaufen ist, Alter. Und dann nochmal eine Alt Art natürlich gepullt, was auch sehr, sehr nice ist, Alter. Und dann so eine schöne Alt Art, Alter. Holy shit, nicht. Der hat brutal gut ausgesehen, man, Alter. Ich finde einfach, die Alt Arts sind so gut, ey. Da, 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 Hitmonchan, da, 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 da. Tentacool, he be cool. And Pikachu, Pikachu. Lit, he be lit. Und, oh, Dialga. Foil, nice. Cool. Holy shit. Cool. Also. Ehrlich gesagt, ich hoffe wirklich, dass ich noch eine Hand bekomme auf nochmal so eine Boosterbox, Alter. Jesus, ich meine, du musst denken, Alter, die sind so fucking begehrt. Ich bin einfach froh, dass ich Glaceon bekomme. Wirklich, Alter. Das Einzige, was ich noch vom Glaceon halt bräuchte, wäre jetzt halt noch seine Alt Art. Aber, pff, good Lord, Alter. Das heißt, das muss eine von den Secret Rares sein und Gott weiß, wie viele Secret Rares das hat. Ich habe leider kein Dings können holen. Wie heißt das? ETBs, Elite Trainer Box, weil die haben meistens noch so eine Liste drin, wo du bekommst, wo du halt siehst, was es halt alles halt für Karten hat. Oder du bekommst wirklich eine Liste, wo du tust ankreuzeln, wo du sagen kannst, jo, den habe ich, jo, den habe ich, jo, den habe ich, weißt du, in dem Stil halt. Oh Jesus. Ja, das ist wahrscheinlich eine von den Karten, die nicht so gut ist, aber es ist ein verfickter und verrückt gewesen, die Karte. Puh, Alter, ich muss mal kurz, ich muss mal mit, meine Hand kann nicht mehr, Mann, Alter. Uff. So, dass ich nicht mehr viel sage, aber wir machen jetzt wirklich einfach noch schnell den letzten Rush. Oh, Leafeon, VMAX, Alter, no way, Alter. Holy shit, Niere. Sehr geil, Alter. Wow, Alter. Damn, Alter. Das ist nice, Alter. Das habe ich jetzt nicht erwartet, dass ich jetzt noch einen weiteren VMAX bekomme, Alter, von denen. Das ist ganz geil. Holy shit, Niere. So. So. Also. Crystal Cave. Ja, stimmt, ich merke, wir haben gar kein Dings gepullt, leider. Ich glaube, der Glück werden wir, glaube ich, auch noch haben. Und zwar ein Full Art Trainer. Sehr, sehr schade. Segra. Sehr, sehr schade, dass wir wirklich kein Dings bekommen haben. Full Art Trainer. Da machen wir weiter. Aber ja, ich meine, schlimm ist es nicht, wie schon gesagt, das wird nicht das letzte Mal sein, wo ich Evolving Skies kaufen werde. Das wird wahrscheinlich noch ein paar Mal, wie schon gesagt, ich würde mir noch gerne so ETB kaufen, für einen anständigen Preis, falls möglich. Und ja, ich hoffe, dass ich noch ein paar Dings bekomme, oder noch ein paar Alt Arts oder so. Die Full Art Trainer, die ihr meistens sind, das sind eigentlich auch Alt Arts von diesen normalen kleinen Trainers halt eben. Und ich glaube, pro Set bekommst du zwei garantierte Alt Arts, vielleicht, ich weiß es nicht. Also Alt Arts, nicht einfach Alt Arts von Pokémon, sondern es kann sein, dass du auch so etwas bekommst wie deine Trubbish, da, nein, Trubbish, die Weiterentwicklung von Trubbish, von dem Trash-Pokémon da, Flaaffy. Und du kannst halt so wie Full Art Weiss bekommen, halt nicht Alt Arts. Obwohl ich sagen muss, ich bekomme lieber Alt Arts. Und ich bin froh, dass ich zwei bekomme, weil ich glaube, ich kann mich nicht erinnern, dass ich gross Alt Arts bekommen im Dings. Außer halt noch der Dings, Tropius, nice. Außer halt noch deine Moltres, die der nicht gepullt hat, Alt Art. Und sonst, ja, wie schon gesagt, deine Dings da, Bro, ich finde mal den Namen, Mann, aber ich bin müde. Egal, Jungs. Machen wir noch schnell den letzten Stuss da fertig und dann sind wir noch für heute fertig. Das hat sehr Spaß gemacht zum Aufmachen. Also, holy shit. Es ist ein bisschen schade, dass die meisten guten Pokémon wirklich gegen Anfang alle gekommen sind, leider. Ich meine, bro, wortwörtlich der erste Pack, den ich aufgemacht habe. Ich meine, klar, der ganz am Anfang war Dings gewesen. Der Sleeved Pack ist halt nicht gewesen. Aber ich meine, von der Box, die ich aufgemacht habe, ist unglaublicherweise gerade am Anfang der fucking Dings gewesen. Der, Gott, finde ich mal den Namen. Der Secret Rare. Jesus Christ. Wow, Jesus Christ, genau. Jesus Christ, das ist von Pumpkaboo, die Weiterentwicklung. Mini Boys. Wir sind wirklich fast fertig. Die letzte Paar. Dann haben wir es. Ich würde mich freuen auf, sagen wir, mindestens noch ein V würde ich noch gerne sehen. Alter. Ein stinknormale V. Kein VMAX, kein Alt Art, kein Full Trainer Art oder so. Einfach wirklich schön ein weitere V wäre, würde ich mich noch freuen, muss ich ehrlich sagen. Wenn wir noch das hätten, das wäre sehr, sehr schön im Fall. Full Art Trainer, wie schon gesagt, ich glaube, da wird es keiner mehr drin haben, weil ich halt Alt Arts von den Pokémon bekomme, die halt so oder so schon hure übertrieben viel wert sind. Oh, Scraggy! Alter, ich glaube, den haben wir noch gesehen, oder haben wir den schon mal gesehen? What the fuck? Ich glaube, das ist zum ersten Mal, wo ich ihn gesehen. Ich habe seine Weiterentwicklung gesehen, ja, der, wie auch immer er heißt, aber Scraggy selber habe ich leider noch nicht gesehen, oder? Herr weird, Alter. Das ist so wie fucking beim letzten Set, Gardevoir. Oh, ich sag da noch, und da kommt noch etwas Besseres. Oh mein Gott, Alter, Rayquaza VMAX. Nice, Alter. Ja, jetzt bin ich wirklich happy im Fall. Wie schon gesagt, ich glaube wirklich nicht mehr. Wir haben noch fünf Päckchen. Ich glaube, es wird kein Dings mehr, kein Alt Arts, aber immerhin noch, oder halt noch andere, aber immerhin noch eine weitere VMAX. Also ich beklage mich nicht, das ist sehr, sehr nice. Heide, gehen wir weiter. Floetle, Boldore, Tadiurissa, Seroginiale, Nikit, Dwebble, Rooflet, Scoutland und Wischiwaschi. So, ja, machen wir noch wirklich einfach einen kleinen Rush noch gegen Schluss und dann haben wir es, weil ich meine armen Arme sind sehr, sehr müde. Sie können nicht mehr. Die Karten sind langsam zu schwer am werden, Bro, für meine Hände. So. Zwei los. Skiploom, Raihan. Ich habe wirklich gemeint, von ihm haben wir den fucking Alt Art bekommen. Das ist eigentlich von seinem Pokémon gewesen. Der Hochhaus ist übrigens sein Main Pokémon da. Really? Schon wieder ein Wischiwaschi? So, Boys. Also. So. So. He be cool. Hoppip. Marip. Wupp. Oh, Eevee und. Oh, Milotic. Damn, Alter, die Reverse von Eevee, sehr geil. Dann haben wir noch den da hinten und dann haben wir das Money Short. Wie schon gesagt, blöd, dass alles am Anfang so ist, aber kannst halt nicht unter Kontrolle haben, wie du willst, oder? So. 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 Jetzt hoffen wir noch auf etwas Gutes, noch ganz zum Schluss, und dann haben wir es. Fletch, die Laterne, Jesus Christ. Applin, Sableye, Naked und Evil. Und der letzte machen wir gerade ohne Pause. Einfach gerade hinten dran und dann. Ich bin so schwach auf einmal. Was ist passiert? Jungs, meine Kraft, meine Power. Es ist Ogre. Ich kann nicht mehr den letzten Päckchen aufmachen. Ich habe es mal wieder geschafft. So. So. Und jetzt der allerletzte und hoffen wir noch auf etwas Gutes. Wie schon gesagt, wie haben wir schon geholt, wo ich wollte, V-Max, also ja. Ich glaube, mein Wunsch ist in Erfüllung gegangen. Es wäre noch schön, hier noch etwas zu haben, aber ich glaube, eher weniger. So. Und haben wir noch etwas oder pop, pop, pop. Gar nicht. Jungs, ist ein schönes Video gewesen, hat sehr, sehr Spaß gemacht. Alle die Karten, die gekommen sind, sind in fucking insane gewesen. Zwei Alt Arts. Ja, ich kann mich nicht beklagen. Das ist sehr, sehr guter Haul gewesen, was wir da gedroppt haben. Ey. Holy smokes, Alter, das ist ganz gut gewesen. So, noch ganz zum Schluss, einfach nur, dass ich sie auch weg habe, machen wir noch die zwei komischen Sachen da auf. Weil ich meine, ich habe sonst keinen Grund, um sie sonst woanders aufzumachen. Ich meine, wenn ich schon schon Cam habe. Hier gibt es eine Karte, wo du droppen kannst, aber das ist halt ein Secret Rare, deswegen ich glaube ehrlich gesagt wenig, dass es für mich geweight wurde, so, dass es für mich ist, dass ich sagen kann, oh ja, ich werde definitiv das Secret Rare abholen. Aber man kann ja hoffen. Also, eine vorne, so, ba, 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 und drehen wir mal um und schauen wir mal, was wir haben so schön. Tapu, einer von den Tapus, ich weiß nicht welcher, Tapu irgendetwas. Oh, das ist auch eine sehr schöne, herzige Karte, Alter. Das ist auch geil. Und ganz zum Schluss haben wir noch. Oh, ein Foil. Nice, Alter. Hier gibt es keine garantierte Foils, deswegen ist es immer geil, wenn du so etwas bekommst, Alter. Nice. Sieht schön aus. Sieht menacing aus. He's scary. He got in your soul. So, das war mal der Päckchen gewesen. Und dann der, der mich so interessiert, ist der da. Ich meine, good Lord, ich muss mega aufpassen bei dem Aufmachen. Ich meine, ich sehe gerade, da oben hat es den kleinen, aber ist es safe zum so aufmachen? Ich fühle mich voll nicht so safe. Muss ich ehrlich so sagen. Oh Gott. Oh Gott. Also, das langt schon und ziehen wir es hier oben. So. Okay, gut. So, jetzt, Jesus Christ, Niere. Und was hat es da so Schönes drin? Und zwar. Wow, no way! Pokémon Card Gym, okay, das habe ich nicht erwartet, okay. Ich weiß nicht, was das ist, Alter, aber es hat ein ganz spezielles Seal dran. Und das ist die Vorentwicklung von Pummeluff, wenn ich mich nicht irre. Ja, ohne Scheiß, es hat so etwas. Schöne Karte, definitiv etwas, was ich sleeven werde, weil ich weiß nicht, wie viel das wert ist, aber Promo-Cards in Japan sind immer speziell wert. Wir haben viel, aber ich rede mir jetzt nur von den guten Karten. Es hat noch ein paar, jetzt nicht VMAXs, kein Vs oder sonst so irgendetwas, kein Foil, sondern reden wir einfach nur von den ganz guten Karten. Wir haben Froslass bekommen. Ein shiny goldener Pokémon, wo halt meistens auch sehr, sehr schwer ist zu bekommen. Da. Und ich weiß, es ist auch ein begehrtes Pokémon, Froslass, deswegen glaube ich, wird das auch etwas wert sein. Nicht viel, aber etwas. Garbodor, ich weiß, es sieht komisch aus dir da, aber das ist eine von der Art, wo ich gesagt habe, wo es auch in dem Set gibt. Und zwar so Full Art Vs. Das ist auch wie eine Alt Art, aber halt nicht alt, alt Art. Weißt du, wie soll ich sagen? Das ist halt so eine ganz spezielle Art. Also, es ist einfach wie das Pokémon. Es gibt zwei Versionen von ihm. Der da, wo ihr jetzt seht, und dann nochmal eine, wo er halt so einfach anders aussieht. Ich weiß nicht, wie ich das erklären soll. Vielleicht könnt ihr mal schnell anschauen und dann sehen das. Dann haben wir natürlich noch den Duraludon. Sehr, sehr herzige Karte. Ich finde sie ganz geil, alle. Huere schöne Karte. Ich liebe einfach Alt Art Cards über alles, alle. Egal was für eine, die sind so gut, alle. Das ist so eine schöne Karte. Ich finde die genial, alle. Holy shit. Und natürlich, ich habe mich einfach am happysten gemacht, als ich sie gesehen habe. Ah, oh, so eine schöne Karte, alle. Holy shit. Oh, ich bin so happy mit der, Mann, alle. Ich weiß nicht, wie froh ich bin um die Karte. Das ist so eine dermaßen schöne Karte. Ich kann einfach nur sagen, nice, Alter. Wirklich einfach nur nice, dass ich sie bekomme aus diesem Päckchen, Mann, Alter. Holy shit, Niere. Also, Jungs, ich wünsche euch, gell? Und ja, bis zum nächsten Mal. Das nächste Video, keine Ahnung, wenn ich das mache, weil ich werde nicht unnötig noch ein paar Sachen kaufen. Vielleicht noch dazwischen werde ich noch Tins mal aufmachen da und dort. Aber vielleicht wird wirklich das nächste Set sein, dann im Oktober, wenn halt Dings rauskommt. Nein, im September kommen noch ein paar Tins raus, die ich noch gerne kaufen würde. Und die mache ich vielleicht noch auf on Stream, weil ich habe mir überlegt, ein ganzes Set kaufen von denen. Das sind so ganz, ganz viele Tins von dem. Und wenn ich jetzt so einen guten Preis bekomme, ja, wieso nicht? Habe ich vielleicht neun Tins sogar alle. Aber Jungs, fürs Erste, tschüss und ah, so eine geniale Karte. So geil.